ja servus und herzlich willkommen auf meinem begrüßungsbildschirm von youtube darum soll es aber auch nicht gehen auch nicht um den anzeigen hauptmeister oder irgendein video hier oder mein algorithmus der leider nicht so optimal mehr funktioniert ich habe immer ein problem gehabt wenn mir leute kommentare schreiben die ich sehe da alles gut aber leider habe ich immer ein problem dass ich die kommentare nicht sehe auf meine antworten von den beantworteten kommentaren klingt ein bisschen kompliziert einfach erklärt jemand schreibt mir einen kommentar danke für die hilfe ich hätte aber noch ein anderes problem dies das jenes dann schreibe ich was darunter und dann antwortet die person ihr das hat leider nicht geholfen oder das hat geholfen oder hättest du vielleicht noch eine idee und diese benachrichtigung habe ich einfach nie bekommen und da waren jahre alte nachrichten dabei die ich gerade mit frohe ostern im berühmten trieb auch mal frohe ostern und euch beantwortet habe und jetzt dachte ich wenn wenn ich das problem habe dann gibt es vielleicht auch andere die gerne die antworten auf ihre kommentare sehen wollen und das genauso wenig gecheckt haben wie ich dann klickt du einfach mal hier oben auf die benachrichtigung auf das einstellrad jetzt hat das funktioniert dann einstellung und dann antworten auf meine kommentare müsst ihr aktivieren ich habe das kurzzeitig aktiviert gehabt deswegen hat es wahrscheinlich die antworten ausnahmsweise mal angezeigt ist halt ein problem wenn es sonst nicht anzeigt es stört mich auch das eine wort muss ich jetzt raus piepsen weil freundlich und so so ist das halt ne was soll man da nur sagen aber jetzt wird es hoffentlich funktionieren und ich sage schon mal danke fürs zuschauen und ich weiß nicht vielleicht wenn die euch noch ein lustiges geschehen und probiere mal einen kleinen bearbeitungs skill ob ich das hinbekomme ich sage danke schon mal fürs zuschauen und einen schönen tag noch und wie gesagt schöner ostern noch so hello hello how are you i am under the water please help me you're too much raining